Grüezi wohl, meine Damen und Herren, wir sind zurück. Und es ist, was ist jetzt? Jetzt ist 20 vor, fuck, was ist das? 20 vor 9. Und ich bin da mit dem Rico von Save Your Last Breath, Hallo meine zusammen. Lieben. Grüezi wohl. Also, hey, Save Your Last Breath spielt ja morgen am 2. Vieri. Ah, fuck. Vieri. Alright, am Vieri. 4 morgen am Open Air Gränichen. What the fuck, Bruder? Wie ist das passiert? Also, erzähl mal. Ja, wir sind angefragt worden. Übrigens, warte schon. Übrigens, das ist der Rico, Sänger von Save Your Last Breath. Einfach für die, die nicht wissen. Und wenn ihr es wisst, ihr wisst. Und eben, das ist der Rico von Save Your Last Breath. Und erzähl mal, Bruder, wie ist das dazu gekommen? Ja, also wir sind angefragt worden vom Umi. Es ist mega nice, wir haben uns mega gefreut. Wir haben eigentlich die Sommerferien schon verplant gehabt, alles. Denkt, ja gut, im Sommer läuft nicht so viel. Wärst du in Spanien Gehen wir auf gewesen, oder? Italien, 2 Wochen easy, alles gebucht gehabt und so. Dann haben wir die Anfrage bekommen und denkt, ja gut, lassen wir uns nicht entgehen. Ferien kürzen, früher heim. Tim und ich sind beide gestern aus Italien heimgekommen und jetzt sind wir da und freuen uns brutal auf morgen. Hure geil, Alter. Fucking hyped. Also du bist jetzt am Freitag gewesen. Was ist für dich das Highlight gewesen bis jetzt am Gränichen Open Air? Richtig, richtig geil war, all die Leute zu treffen, zu sehen, die man kennt. Es ist eine richtige Familie da. Es ist wie ein riesiges Gathering. Musik ist einfach sehr, sehr nice nebenbei, aber bei mir spielt es am meisten die Rolle, dass man auch die Leute wieder sieht. Dass wirklich alle wieder zusammenkommen im Sommer. Musik ist so Begleitung zum Ja, voll, sozialen voll. Umfeld. So das Underlining für mich voll. Alright. Und welche Band hast du bis jetzt am besten gefunden? Ich muss sagen, Bleed From Within ist sehr, sehr, sehr nice. Let's go, Bruder! Ich muss sagen, es ist ein bisschen, ich kann sagen, wenig subjektiv, aber für mich die beste Band von der Welt ist Bleed From Within, Alter. Ich kann so. Es ist so Ich bin eine sicke Show gewesen. Ich bin so fucking hyped gewesen, Mann! Es ist unendlich geil. Und vor allem, sie haben auch so eine geile Live, like, Audience. Mega. Sie interagieren so geil mit den Leuten. Sie müssen nur das Maul aufmachen und es ist amazing, weil sie einfach aus Schottland kommen. Das ist so geil. Alle Sänger haben brutales Talent. Es ist richtig, richtig geil, ihnen zuzuhören. Es ist richtig einfach brachial, der Sound, richtig dick, richtig fett. Gefällt mir. Eben. Und ich glaube, das Gleiche erwarte ich von euch morgen. Am Samstag um 4 Uhr spielt. Ich muss erst eh am Sonntag ausreleasen, aber immerhin. Samstag Voll. 4 Uhr spielt Save Your Last Breath zum ersten Mal im Open Air Gränichen. Was ist sonst für euch das grösste Konzert gewesen bis jetzt? All time das grösste Konzert. Weil ihr seid jetzt schon eine Weile dran, oder? Ich Voll, meine, es gibt schon einen wie lange Moment. gibt es Save Your Last Breath? Save Your Last Breath gibt es jetzt seit 11 Jahren. Damn, Bruder! Seit 11 Jahren, voll. Und das Ding war, ich bin halt ab und zu dabei gewesen, ich bin nicht durchgehend dabei gewesen. Es macht es ein bisschen schwierig zu sagen, welches das grösste Konzert ist. Für die Band musst du actually wahrscheinlich den Dave fragen oder den Döme. Ja. Aber Für übrigens, mich- also ich glaube, du bist bei der grössten Konzert von der Band dabei gewesen. Ja, also, hätte ich jetzt Übrigens, gesagt. wir haben deine alte Mitglieder von Live December bis morgens gesehen, oder? Wie meinst du? Bis morgens sind ja deine alte Ja, voll. Brudis von Live December dabei gewesen, oder? Es war so eine halbe Live December Reunion gewesen. Genau, Hey. es hat eigentlich nur noch der zweite Gitarrist gefehlt. Voll. Ja, mega voll. nice gewesen. Es tut mir mega leid, weil ich bin gerade dann mit dem Zelt am Aufbauen gewesen und den Scheiß am Aufblasen, während dem Small spielt haben. Ich kann so heftig wollen schauen, aber ich wollte nicht so von meinem scheiß Zelt aufbauen. Ah, fuck. Deswegen habe ich müssen sagen, Boys, auch wenn ich eure Musik führe, scheiße, ich bin zu spät gekommen. Aber next time I will be on time. Habe ich auch müssen sagen, wir sind auch noch am Packen gewesen und am Daherfahren, wir haben es leider auch verpasst. Aber es gibt immer das nächste Mal. Aber was ist sonst bis jetzt der grösste Konzert von Save Last Breath gewesen? Jetzt einfach so, ohne gross zu überlegen, würde ich sagen, in Basel im Sommercasino mit Bury Tomorrow. Das war easy, easy, sicke Show gewesen, so geile Wann Crowd ist das gewesen. Boah, wann ist das gewesen? Das ist im 2014 gewesen. Wo sie noch nicht so ganz groß, also sie sind schon groß gewesen, aber Sie noch sind nicht so schon ganz gross groß. gewesen. Sie sind schon ein Name gewesen. Aber das ist vor 10 Jahren gewesen, fast. Alter. Ja, voll. Anderes Ja, genau. Level. Nein, aber eben, sonst die grösste Show. Ich weiß einfach gar nicht. Wir haben halt immer so ein bisschen Schweizer Shows gespielt. Einmal sind sie ja zu Kuba gewesen, da bin ich leider nicht dabei gewesen Eben, während ja, dieser Phase. stimmt. Dort Und hat ich sicher muss ein paar sagen, geile ich muss Shows sagen, gehabt. wenn ich etwas darf sagen, Als Schweizer Metal-Fanatiker, ihr sind eine von die heftigsten Bands, von ich muss sagen, und ich habe das schon gesagt, Bruder, ihr sind, wenn ihr würdet im Summer Breeze in einer Mainstage spielen, es würde mich wundern, wenn es gut läuft. Weil Sehr, ihr, sehr schmeichelnd. Ihr seid so fucking underrated, man. Und es macht mich Danke hässig. Vielmals, danke Es macht vielmals. Mich hässig, wie underrated Save Last Breath sind. Weil ihr sind für mich eine von der besten Schweizer Metal-Bands, die die Schweiz Danke vielmals. anzubieten hat. Danke vielmals. 100%, Bruder! Seit Jahren, eben. Komm, gib mir einen Kuss. Mua. Danke, danke und ich vielmals. Finde, hey, it's time, bitch! It's time, dass die internationale Szene mal checkt, was Save Last Breath zu bieten hat. Voll, wir sind dran am Aufnehmen. Wir geben wieder Gas. Wir haben viele Konzerte geplant im zweiten Halbjahr. Auch Let's go. im Frühling 24 haben wir wieder einiges im Köcher. Hört rein, bleibt bei uns, hört zu, was wir machen. Let's und go. Ihr werdet es mitbekommen. Alright, also ich bin mega gespannt auf morgen im Fall, Brudi. Und ich bedanke mich, dass du dir die Zeit genommen hast für den Flash-Podcast, den wir jetzt Gern, machen. Gern, gern. Und ja, Leute, es ist, was ist jetzt? Freitag. Es ist 8:45. Genau. Und Save Last Breath sind da. Sie spielt morgen. Ich sehe die live, wenn sie da sind. Und sonst, wenn nicht, Have fun. Gehört es von Be uns im there. Podcast. Wir sehen euch dort. Also, I'll see you, bitches. See you, Wir sehen bitches. Weißt du, dass sie da sind und wir sehen uns morgen. Voll. Love Tschüss you. zusammen. Bye, bye.